Ich sehe vielleicht nicht so aus, aber mir gehört sozusagen eine Bank. Nee, nicht so, wie ihr jetzt denkt. Eher so WG-mäßig. Bei meiner Volksbank Raiffeisenbank bin ich nämlich nicht nur irgendeine Kunde. Nee, ich bin da auch Mitglied mit Anteilen an der Bank. Mir gehört quasi ein Teil meiner Bank. Aber nicht nur mir, sondern vielen anderen, die wissen, wie wichtig Gemeinschaft ist. Aber auch Firmen oder Startups können Mitglieder werden. Allen diesen Menschen zusammen gehört die Bank. Und das heißt, die Bank setzt sich für das ein, was ihre Mitglieder erreichen wollen. Das ist eine besondere Idee, die der Genossenschaftsbanken. Und die haben die zwei Brains vor 170 Jahren erfunden. Weil die Idee so erfolgreich war, gibt sie heute in allen möglichen Bereichen. Zum Beispiel bei Ökostromgenossenschaften, Winzergenossenschaften, Wohnungsbaugenossenschaften oder eben Genossenschaftsbanken. Genossenschaftsbanken gibt es übrigens so gut wie überall in Deutschland. Und mit ihnen Menschen, die ihnen vertrauen und deswegen auch gleichzeitig Mitglied sind. Genossenschaftsbanken handeln im Interesse ihrer Mitglieder. Das ist sogar gesetzlich geregelt. Davon haben alle etwas. Und Mitglieder sogar ein bisschen mehr. Für uns gibt es nämlich meistens eine jährliche Dividende. Wie der Gewinn der Bank verwendet wird, darüber entscheiden wir mit. Wenn ich mal Unterstützung bei meinem Finanzkram brauche, haben die immer die richtigen Partner da. Die haben da Experten für wirklich jede Art von Finanzthema. Und noch so ein Vorteil. Die Volksbanken, Raiffeisenbanken unterstützen jede Menge sozialer und nachhaltiger Projekte. Da, wo ihre Mitglieder sind. Und da, wo sie auch Steuern zahlen. Denn sie investieren das Geld von der Region in die Region. Und das Beste ist, das Geld, was ich auf meiner Bank habe, das bleibt auch hier, wo ich wohne. Also eigentlich ganz einfach, die genossenschaftliche Idee, oder? Da stehen gemeinsame Werte ganz oben. Denn was einer alleine nicht schafft, was einer alleine nicht schafft, das schaffen viele gemeinsam. Tschüss!